Bildwörterbuch Vokabeln und Beispielsätze Thema Gemüse Vegetables Blumenkohl Der Blumenkohl Die Blumenkohle Cauliflower Überleg dir einen Satz mit Blumenkohl. Beispielsatz Ich kaufe Blumenkohl auf dem Markt. Ich kaufe Blumenkohl auf dem Markt. Überprüf dein Wissen. Wie heißt das auf Deutsch? Der Blumenkohl Kannst du Blumenkohl schreiben? Sag einen Satz mit Blumenkohl. Beispielsatz Ich kaufe Blumenkohl auf dem Markt. Ich kaufe Blumenkohl auf dem Markt. Bildwörterbuch Vokabeln und Beispielsätze Gemüse Thema Gemüse Vegetables Ich kaufe Blumenkohl Ich kaufe Blumenkohl Ich kaufe Blumenkohl